Du liegst in deinem Bett, auf dem Sofa oder wo immer es dir gemütlich erscheint. Bequem liegst du und entspannt. Alle Gedanken an den Tag sind nun zu Ende gedacht. Lasse sie ziehen. Lasse Frieden einkehren in deinen Geist. Komm zur Ruhe. Atme tief aus und ein. Aus und ein. Aus und ein. Nun spüre zu deinen Füßen. Warm sind sie und entspannt. Fühle hin zu deinen Knien. Sie sind locker, leicht, entspannt. Spüre deine Beine, wie leicht sie sind. Fühle deinen Po und dein Becken. Alles ist in Harmonie. Spüre deinen Bauch. Wärme fühlst du dort und Frieden. Spüre deinen Rücken. Alles ist locker. Fühle deine Arme. Leicht sind sie. Spüre deinen Kopf. Frieden, Ruhe, Harmonie. Nun wirst du sie hören können, die zarte Stimme, die deinen Namen ruft. Noch einmal ruft sie deinen Namen. Du hörst das Rauschen der Bäume im Nachtwind und ein drittes Mal wird dein Name gerufen. Du gehst hinaus in die Nacht. Du folgst der Stimme. Deine Füße tragen dich durch einen kleinen Wald zu einer Lichtung. Auf der Lichtung tummeln sich unzählige Wesen, Elfen, Feen, Gnome, Kobolde, Wichtel und andere Naturgeister, deren Namen du noch nicht einmal kennst. Sie lachen und tanzen um ein großes Feuer. Du fühlst, dass sie dich erwartet haben und dass sie dir zu Ehren ein Fest veranstalten. Komm näher, rufen sie und winken dir, dich zu ihnen zu gesellen. Einige zarte Elfen schweben zu dir und legen dir einen Kranz aus geflochtenen Blüten auf dein Haupt. Ein freundlich lachender Wichtel reicht dir seine Hand. Du beugst dich herab, um seine Hand zu ergreifen. Er führt dich in den Kreis der Naturgeister. Du musst nicht vorgestellt werden. Alle kennen dich bereits. Von Kindertagen her kennen sie dich und von davor. Schon lange wissen sie um dich und dein Sein. Sei unser Gast. Wir haben etwas für dich vorbereitet, ein Geschenk, dessen du würdig bist. Bist du bereit, dein Geschenk zu empfangen? Du hast es bereits, aber du weißt es noch nicht. Du bist erstaunt. Du kannst dir nicht vorstellen, wovon der kleine Wichtelmann spricht. Aber ja,
Du bist bereit für dein Geschenk. Der kleine Wichtel gestikuliert, bis du seinem Blick folgst. Das große Feuer wirft sein Licht auf einen mondbeschienenen See. Im Wasser erkennst du drei Nymphen. Sie scheinen etwas aus dem Wasser herauszuholen, was es wohl ist. Sieh an, sie heben einen großen, wunderschönen Spiegel aus dem Wasser und halten diesen fest, damit du hineinschauen kannst. Schau hinein. Du siehst in den Spiegel, aber verwundert und geblendet schließt du deine Augen sogleich. Wer ist das? Was habe ich da gesehen? Was du da gesehen hast, bist du, geliebtes Licht. Du, ein göttliches Meisterwerk. Du bist zeitlos. Du bist ewig. Du bist einzig. Kann das sein? Meint ihr mich? Geliebtes Kind, öffne deine Augen und sieh genau hin. Sieh, wie wundervoll du bist. Du öffnest die Augen und schaust nun endlich in dein Spiegelbild. Voller Staunen und Bewunderung betrachtest du dich. Einer deiner Finger streicht über deine nackten Arme. Da ist die makellose Textur deiner Haut. Da ist dein kräftiges, gesundes Haupthaar. Da der jugendlich frische Körper. Und wie zart ist doch dein Gesicht. Es strahlt und du siehst dich selbst im Spiegel lachen. Du wirfst den Kopf in den Nacken und jubelst. Ich bin wunderschön. Ich bin jung. Ich bin makellos. Ich bin zauberhaft. Du siehst dich. Du spürst dich mit jeder Faser deines vollkommenen Seins. Du bist heil. Du bist gesund. Du bist strahlend schön. Du bist der Zauber und die Blüte der Jugend. Du bist Leichtigkeit, Beschwingtheit und Freude. Du kannst nicht anders. Du lachst und tanzt und springst, nur um immer wieder innezuhalten, um dich an deinem Spiegelbild zu laben, um dich an deiner Vollkommenheit zu erfreuen. Die Naturwesen haben einen Kreis um dich und den See gebildet und sie lachen und tanzen mit dir. Sie ergreifen deine Hände, um dich zu küssen und zu segnen. Geliebtes, vollkommenes Menschenkind, du bist und wir sind. Hier an deiner Seite sind wir eins mit dir. Lass uns gemeinsam strahlen über unseren gesamten Planeten. Bist du bereit, mit uns zu leuchten? Bist du bereit, dein vollkommenes Sein anzunehmen und zu leben? Sage ja, und wir nehmen den Schleier von dir, mit dem du dich zu verbergen pflegst. Mach dich frei und übergib uns deine Ängste. Vor zu viel Schönheit, zu viel Glück, vor Vollkommenheit. Wir hüllen dich in unsere Liebe, wir schützen dich. Und nun leuchte,
Leuchte jeden Tag, so hell du kannst. Zwei kleine Elfen kommen zu dir geflogen, setzen sich auf deinen Arm und singen. Schönes Kind, wir lieben dich. Bleib noch ein wenig bei uns und lass dich wiegen. Wie aus dem Nichts erscheint vor deinen Augen eine Hängematte. Ihre beiden Enden reichen bis zum Himmelsgewölbe in lichten Höhen. Die Naturwesen betten dich sanft in die Hängematte. Sie ist weich und kuschelig wie das gemütlichste Bett, das du dir vorstellen kannst. Die Feen tragen eine dünne Decke durch die Luft und legen diese sanft über dich. Ein Naturwesen beginnt nun, sanft die Hängematte hin und her zu wiegen. Hin und her, hin und her, hin und her. Und nun höre auf mich, während ich dich wiege. Ich bin und du bist Geist vom Geiste Gottes. Du bewohnst nun dieses schöne Naturwesen, deinen Körper. Ehre ihn, er ist dein Tempel. Hüte ihn, pflege ihn, tu ihm nur Gutes und er wird es dir danken. Jede Minute des Tages und jede Minute der Nacht. Nähre ihn liebevoll mit guten Speisen und Getränken. Nähre ihn mit guten Gedanken. Liebe ihn. Lass ihn sich bewegen, oft und am besten an der frischen Luft. In einem gesunden, gepflegten und zutiefst geliebten Körper wirst du die Süße des Lebens noch besser wahrnehmen können. Noch mehr Freude wirst du daran haben, dich zu kleiden, dich zu zeigen und angeschaut zu werden. Genieße dies, du hast es verdient. Das Naturwesen summt und wiegt dich weiter, hin und her, hin und her, hin und her. Höre weiter, in deinem Herzen wohnt die Liebe. Sie ist wie ein See, der über die Ufer tritt und alles fluten kann. Mit reiner Liebe, die Liebe deines Herzens fließt hin zu allem, zu den Tieren, zu den Pflanzen, zu den Menschen und zu Gott. Liebe ist dein ganzes Sein. In Liebe bist du mit allem verbunden, was ist. Frei bist du. Und frei ist alles, was ist. So schlaf nun ein, geliebtes Kind. Ich wiege dich hin und her, hin und her. Wir Naturengel behüten deinen Schlummer. Nur schöne Träume sollst du haben. Wir sind bei dir. Und wachen über dich. Wir segnen deinen Schlaf. Schlaf nun ein. Schlaf nun ein. Schlaf nun ein. Schlaf nun ein und träume süß. Wir lieben dich und sind bei dir. Alle Zeit.